Warum bietest du Uli nicht ein Unentschieden an? Damit er sich über mich totlacht? Darauf kann er lange warten. Ja, aber so kann es nicht weitergehen. Ja, du hast recht. Irgendwas muss ich mir einfallen lassen. Ich will Boutiquen leiten und keine Imbissketten. Ich will nicht weg von dir. In München soll es auch einen Flughafen geben. Hab ich gehört. Ja und? Na, dann könnte ich mitkommen. Ist doch kein Problem. Was sagst du da? Dieser Entschluss ist mir sehr schwer gefallen. Ich werde mich von dir scheiden lassen. Dich scheiden lassen. Aber warum? Es gibt keine andere Lösung. Barbara, ich liebe dich und ich will ohne dich nicht leben. Bist du da so sicher? Ich habe dir sehr viel zugemutet in letzter Zeit, ich weiß. Aber lass uns doch erst mal nach Singapur fahren und ausruhen. Und danach würdest du mit mir nach München gehen? Sicher, ja, natürlich. Siehst du, genau das meine ich. Du liebst mich nicht so wie früher, so bedingungslos. Natürlich tue ich das. Wie kommst du bloß darauf? Weil dir das Schloss wichtiger ist. Friedenau bedeutet mir sehr viel, ja, aber ich will dich nicht verlieren. Du hast mich schon verloren. Du hast sehr viel Zeit gehabt, dich zu entscheiden. Jetzt ist es zu spät. Traumhaft, diese Hochzeit. Henning ist wirklich zu beneiden. Ja, die beiden passen wirklich gut zusammen. Ja, so wie wir. Naja, ich weiß nicht. Oh, was willst du denn damit sagen, du Mistkerl? War ein Scherz. Sag mal, wann bekommst du eigentlich deinen Bodyguard? Weiß nicht. Hat Christoph nichts gesagt? Doch, er hat doch irgendjemanden ausgesucht. Aber ich habe jetzt keinen Bock, darüber zu reden. Ich mache mir eben Sorgen um dich. Bei der Hochzeit habe ich die ganze Zeit die Gegend beobachtet. Man kann es auch übertreiben. Ist doch gar nichts mehr passiert. Ja, wir wissen aber nicht, ob Clarissa wieder etwas Neues plant. Warum sollte sie? Wenn Mama und Christoph nach Singapur gehen, dann hat sie eines ihrer Ziele erreicht. Einer Frau, die den Sattel deines Pferdes manipuliert, der ist so ziemlich alles zuzutrauen. Clarissa wird mir schon nichts tun. Außerdem gibt es was viel Wichtigeres. Ich krieg eine eigene Wohnung. Na, hoffentlich hast du recht. Natürlich habe ich recht. Ich habe schon mit Mama drüber gesprochen. Nein, ich meine das mit Clarissa. Ach komm, jetzt lass dich doch deswegen nicht so runterziehen. Es gibt noch so viel, was wir besprechen müssen. Ach ja, was denn? Naja, zum Beispiel, wie wir das alles einrichten. Gibt's auch ein paar Sachen, die wir uns zusammen aussuchen müssen. Wie zum Beispiel ein Bett. Vielen Dank. Hallo Clarissa. Kleinen Moment bitte, es wird gleich ein Tisch frei. Wie sieht denn das hier aus? Ich denke, ihr betreibt eine Boutique und kein Fischrestaurant. Weißt du, immer nur diese kleinen Häppchen nebenbei, das hat's einfach nicht mehr gebracht. Setz dich doch bitte, ich besorge dir sofort eine Karte. Lass die Albernheiten, ich bin nicht zum Essen hier. Nicht? Wo ist Steffi Sander? Ich will sie sofort sprechen. Es kann sein, dass sie morgen wieder da ist. Und bei der weiß man das nie so genau. Das ist ja wirklich unglaublich. Ihr könnt doch meine Kollektion nicht in so einer Fischbude verkaufen. Das nennt man Sushi-Bar. Das liegt jetzt voll im Trend, Sushi und Fashion. Ich meine, du siehst ja, wie voll es hier ist. Es ist vereinbart, dass im Kontur nur Linie Clarisse-Produkte verkauft werden dürfen. In Bezug auf das Angebot der Klamotten, ja. Und daran halten wir uns natürlich auch. Oder siehst du hier irgendwo Kleidungsstücke, die nicht aus deiner Firma stammen? Uli, es reicht. Und das Umfeld für deine Kollektion können wir doch selbst bestimmen. Und das ist jetzt eben eine Sushi-Bar. Also, wenn du doch was essen möchtest. Und was ist mit deiner Liebe? Empfindest du denn gar nichts mehr für mich? In meiner Liebe zu dir hat sich nichts geändert. Deswegen habe ich so lange gezögert. Dann verstehe ich dich nicht. Wir haben uns auseinandergelebt. Spürst du nicht die Entfremdung zwischen uns? Ich habe versucht, sie zu überwinden. Ja, versucht hast du's. Ah, hier seid ihr. Tut mir leid, wenn ich störe. Ich wollte mich nur verabschieden. Nein, nein, du störst nicht. Es ist alles gesagt.
Barbara will sich scheiden lassen. Was? Das kann doch nicht sein. Ich verstehe es ja auch nicht. Hast du dich geweigert, mit ihr nach Singapur zu gehen? Nein, natürlich nicht. Ach, Christoph, wo immer sie hinginge, du würdest doch mitgehen, oder? Ja, doch. Aber sie spürt natürlich auch, dass ich von Friedenau nicht loskomme. Das ist doch kein Grund, sich gleich scheiden zu lassen. Da ist Barbara anderer Meinung. Du musst sie davon überzeugen, dass das der falsche Schritt ist. Dafür ist es zu spät. Christoph, liebst du Barbara? Ja, Liebt sie dich? das sagt sie jedenfalls. Dann gib nicht auf. Kämpf um sie. Ach, du meinst den Vertrag, den du mit Steffi hinter meinem Rücken abgeschlossen hast? Ich dachte, du hättest Steffi bevollmächtigt. Darf ich mal lachen? Du weißt ganz genau, dass ich den Vertrag niemals unterzeichnet hätte. Ich wollte euch nur helfen. Oh, mir kommen gleich die Tränen, Tante Clarissa. Du wolltest mir eins auswischen, genau wie Steffi. Lächerlich. Solche Kindereien habe ich nun wirklich nicht nötig. Schade nur, dass der Schuss nach hinten losgegangen ist. Uli, freu dich nicht zu früh. Das wird ein Nachspiel haben. Das verspreche ich dir. Das hoffe ich doch sehr. Gibt's Ärger? Und wie? Aber ich denke mal, nicht für uns. Und dabei war es ja nicht mal die richtige Hochzeit. Wie? Das war keine richtige Hochzeit. Es war doch nur standesamtlich. Aber wenn die beiden erstmal vorm Altar stehen, dann wird alles noch viel, viel schöner. Und was findest du daran so toll? Na, alles eben. Was liest denn du da? Ich lese gar nicht. Ich suche Ach, und was? die Wohnungsangebote. Wozu denn? Ich kenne da eine, die sucht eine Wohnung. Ihre Eltern ziehen weg. Du bist ja echt süß. Aber das macht doch ein Makler. Das ist genau der Unterschied. Du steigst in ein Flugzeug und lässt dich fliegen. Ich fliege lieber selbst. Also ich würde mir von dir auch keine Wohnung suchen lassen. Aha. Und wieso nicht? Naja, du würdest doch bestimmt am liebsten in so einen, wie heißt das, da wo die Flugzeuge drin stehen. Hangar. Genau, in einen Hangar ziehen. Da wäre wenigstens genügend Platz. Ja, stimmt. Den brauchen wir ja auch. Ihr? Heißt das, ihr beiden wollt zusammenziehen? Nein. Obwohl, wir haben noch gar nicht drüber nachgedacht. Schlecht wäre das nicht. Wie jetzt? Wir zwei in einer Wohnung. Ja, warum nicht? Das wäre doch bestimmt cool. Ich weiß nicht. Wir können doch nicht einfach so... Also ich stelle mir das so toll vor. Du bringst mir jeden Morgen Frühstück ans Bett. Ja, jeden Morgen. Passt dir das etwa nicht? Ich gehe jetzt. Tschüss. Ach, das war übrigens eine Spitzenidee. Hi, Steffi. Hi. Euer Laden brummt ja gewaltig. Ja? Ich bin eben vorbeigekommen. War brechend voll. Interessieren sich die Leute für Linie Clarisse? Sah eher so aus, als hätte es die Leute auf Ulis Sushi abgesehen. Echt? Verdammt. Ich weiß überhaupt nicht, was diese Menschen an diesem Sushi finden. Offensichtlich eine ganze Menge. Sonst wäre der Laden nicht so voll. Das ist bestimmt nur vorübergehend, weil es fürs Kontor was Neues ist. Und wenn nicht? Ich denke, du sollst dir mal was überlegen. Einfach nur da sitzen und abwarten bringt es nicht. Stefanie Sander, hallo? Frau von Anstetten. Ja? Ja, klar. Natürlich. Ja, bis morgen. Tschüss. Na, das trifft sich doch gut. Ich soll morgen zu Clarissa kommen. Dann kann ich gleich mit ihr darüber reden. Was wollte sie denn? Sie hat nur gesagt, dass sie ein paar Sachen mit mir besprechen will. Was für Sachen? Keine Ahnung. Wahrscheinlich hat sie Ulis Fischrestaurant entdeckt. Das kann natürlich sein. Und jetzt ist sie sauer. Aber sie hat bestimmt schon eine Idee, was man gegen ihn unternehmen kann. Meinst du? Ja, klar. Ich wäre für ihre Unterstützung im Moment echt dankbar. Soll ich mitkommen und ein gutes Wort für dich einlegen? Ach, danke, das ist nicht nötig. Das schaffe ich schon allein. Da bist du ja, wir haben dich schon gesucht. So? Ja, Isabel musste zurück ins Krankenhaus. Sie wollte sich von dir verabschieden. Ach, ist sie schon weg? Ja, gerade eben. Sie wird wahrscheinlich schon nächste Woche aus dem Krankenhaus entlassen. Ach, das freut mich. Hallo, wo ist der Hallo. Mama? Ich denke oben. Ich habe nämlich großartige Neuigkeiten. Lass mich raten. Du verlobst dich.
falsch. Na klar, das ist doch logisch. Der hat sich wieder mal von Heino getrennt. Nee, ganz im Gegenteil. Wir ziehen sehr wahrscheinlich zusammen. Oh, das ist ja toll. Hey, freut mich. Mama, stell dir vor, Hein und ich, wir ziehen sehr wahrscheinlich zusammen. Ach, das freut mich. Also, wenn du mit rauskommst, kannst du mir alles erzählen. Sag mal, Barbara, weißt du eigentlich schon den Termin für deine Reise nach Singapur? Nein, das habe ich noch nicht überlegt. Ja, dann bleiben wir uns ja noch ein paar Tage mit der ganzen Familie auf Friedenau. Ja, aber sicher. Entschuldigt mich bitte, ich muss mich um die Aufräumarbeiten kümmern. Weißt du, was blöd ist? Wenn ich jetzt Nein sage, denkt Kathi gleich wieder, ich liebe sie nicht richtig. Aber das tust du doch, oder? Ja, klar. Dann verstehe ich nicht, warum du nicht mit ihr zusammenziehen willst. Du kannst dir doch vorstellen, was bei rauskommt, wenn Kathi eine Wohnung will. Nur vom Allerfeinsten. Ja und? Was spricht dagegen? Wenn ich mit Kathi zusammenwohne, muss ich ja wohl auch die Hälfte dazu bezahlen. Wieso? Wenn sie die Kohle hat und du nicht? Ich lass mich doch nicht aushalten. Das ist doch genauso, als wenn der eine arbeitet und der andere nicht. Der das Geld hat, bezahlt eben die Miete. Ist doch ganz normal. Finde ich nicht. Ich will nicht auf Kathis Kosten leben. Du hast Schiss, von ihr abhängig zu sein, ne? Ja, irgendwie schon. Kann ich nicht verstehen. Sag ihr es doch einfach. Klar kann ich das. Aber es ändert nichts daran, dass Kathi mich weiter finanzieren würde. Außerdem hat sie schon genug Geld für mich auf den Tisch gelegt. Du meinst die Kohle für den Flugunfall, ne? Wenn ich könnte, würde ich sie sofort zurückbezahlen. Du bist echt die Härte. Vergiss deinen verdammten Stolz. Kathi will dich bestimmt nicht kaufen. Natürlich nicht, aber... Heino, sie liebt dich und sie will mit dir zusammenleben. Das ist alles. Du gehst schon? Ja, ich bin noch mit Heino verabredet. Aber vergiss das Picknick nicht. Nein, werde ich nicht. Es ist wahrscheinlich das letzte Mal, dass die gesamte Familie zusammenkommt. Ich weiß. Kann ich jetzt gehen? Ja, geh ruhig. Und grüß Heino schön. Mach ich. Tschüss. Tschüss. Und was machen wir jetzt? Wie wär's denn mit deinem Ausritt? Keine schlechte Idee. Also, bis dann, ihr beiden. Ja. Bitte warte einen Moment, Barbara. Hast du es dir noch mal überlegt? Da gibt's nichts zu überlegen. Ich dachte nur, weil du ja gestern Abend zu den anderen nichts gesagt hast. Aus Rücksicht auf Henning und Caroline. Sie waren so glücklich. Und was ist mit unserem Glück? Wer von uns beiden war denn noch glücklich in der letzten Zeit? Hast du denn alles vergessen, was uns verbindet? Nein, das habe ich nicht und das werde ich auch nicht. Aber von unserem Glück ist nichts übrig geblieben. Ja? Hallo, ihr beiden. Grüß dich, Erika. Hallo, Erika. Ich war zufällig in der Nähe und ich dachte, ich komme vorbei und bedanke mich für die schöne Hochzeitsfeier gestern. Wenn ich störe, kann ich auch wieder gehen. Nein, bleib ruhig. Ich habe sowieso noch einiges zu tun. Aber ich bitte dich, überleg's dir noch mal. Barbara, alles in Ordnung? Sagen Sie, wie weit sind die Anstettens eigentlich mit ihren Reisevorbereitungen? Ich habe davon nichts bemerkt. So, merkwürdig. Barbara wird doch wohl nicht alleine packen. Sagen Sie mir umgehend Bescheid, wenn es soweit ist. Sehr wohl, Gräfin. Ich möchte keinesfalls versäumen, den beiden zum Abschied hinterherzuwinken. Guten Tag, Frau von Anstetten. Ja, guten Tag, Steffi. Schön, dass Sie da sind. Bitte, setzen Sie sich. Danke sehr. Sie können sich sicher denken, warum ich Sie hergebeten habe? Ja, es geht sicherlich um den Laden. Ja, ich bin sehr verwundert. Warum haben Sie mich nicht informiert, dass Sie jetzt ein japanisches Schnellrestaurant betreiben? Es tut mir wirklich sehr leid, aber damit habe ich absolut nichts zu tun. Wie soll ich das verstehen? Sind Sie nicht die Inhaberin? Leider nur die eine. Das Ganze ist eine Schnapsidee von Uli. Ich habe gedacht, das läuft sich ganz schnell wieder tot. Wie auch immer, mich interessiert lediglich, was Sie dagegen zu unternehmen gedenken.
Uli macht das nur, um mir eins auszuwischen. Das geht schon so, seitdem ich Nicks Ladenanteil übernommen habe. Ehrlich gesagt, Ihr persönlicher Kleinkrieg mit Uli ist mir vollkommen egal. Ich will nur wissen, was Sie gegen diese Fischbude tun wollen. Tja, ich habe schon hin und her überlegt. Ulis Sushi-Bar ist natürlich absolut kein angemessener Rahmen für Linie Clarisse. Na, Sie sagen es. Und wie wollen Sie das ändern? Ich weiß es im Moment noch nicht. Da Sie offensichtlich keine Strategie haben, wie Sie dieses Ärgernis aus der Welt schaffen wollen, werde ich umgehend selbst dafür sorgen. Ja, das finde ich gut. Und wie? Ich kündige unsere Zusammenarbeit. Was soll das heißen? Ich untersage Ihnen hiermit, Linie Clarisse weiterhin im Kontur anzubieten. Die vorhandenen Waren werde ich sofort abholen lassen. Aber das können Sie nicht machen. Wir haben einen Vertrag. Es ist für mich kein Problem, aus diesem Vertrag wieder rauszukommen. Richtig begeistert warst du von der Idee mit dem Zusammenziehen ja nicht. Doch. Also ich finde die Vorstellung, mit dir zusammenzuleben, super. Vielleicht sollten wir es erst mal ausprobieren, bevor ich gleich meine eigene Wohnung aufgebe. Bei deinen vielen Jobs sehen wir uns eh so selten. Mit einer gemeinsamen Wohnung hätten wir viel mehr Zeit für uns. Ja, schon. Und du würdest dir das Geld für die Miete sparen. Also für die neue Wohnung werden wir auch ein bisschen was hinblättern müssen. Du doch nicht. Wieso? Also ich werde auf jeden Fall auch was dazu bezahlen. Geht das schon wieder los, du und dein Stolz. Kannst du nicht einmal bei deinen Schatten springen? Jetzt fängst du auch noch damit an. Steht mir das irgendwo auf der Stirn geschrieben? Ist doch wahr. Ich würde mir gern ein kuscheliges Nest mit dir bauen. Wer das im Endeffekt bezahlt, ist doch egal. Du gibst wohl nie auf, was? Außerdem könntest du mich dann auch viel besser vor den bösen Erpressern beschützen. Darüber macht man keine Witze. Willst du mich nicht mehr beschützen? Kann es sein, dass du mich nicht mehr liebst? Ah, du machst mich verrückt. Natürlich liebe ich dich. Dann sag doch ja, bitte. Also gut. Heißt das, du ziehst mit mir zusammen? Ja. Heino, das ist toll. Was war das? Was denn? Da hat doch gerade was geknackt. Ich habe nichts gehört. Ach, ich freue mich so, wenn wir beide endlich zusammen wohnen. Na, Steffi. Und? Wie war es bei Clarisse? Toll. Ganz toll. Was ist passiert? Mit Linie Clarisse ist es aus und vorbei. Was? Ja, Clarissa holt ihre Klamotten ab. Sie hat den Vertrag gekündigt. Soll ich vielleicht noch mal mit dir reden? Vergiss es. Da kann man eh nichts mehr machen. Was soll's? Verkaufe ich in Zukunft eben tote Fische. Nee, jetzt mal langsam. Ist doch wahr. Der Laden war echt mal was Besonderes. Mit diesem blöden Sushi hat Uli alles in den Sand gesetzt. Bis man die alten Kunden wieder zurückgewinnt. Das dauert ewig. Steffi, so schnell darfst du nicht aufgeben. Danke für den guten Rat. Ich kann ja in meiner Ladenhälfte auch eine Kneipe aufmachen. Wie wär's mit einer Pizzeria? Kannst du natürlich machen. Obwohl, ich glaube, es gibt eine viel bessere Möglichkeit. Christoph versteht nicht, dass ich diesen Weg gehen muss. Er glaubt, Clarissa ist schuld. Weil sie immer wieder versucht hat, einen Keil zwischen euch zu treiben. Ja, er sieht das so. Aber wenn er wirklich zu mir gehalten hätte, dann wäre das nicht passiert. War das so? Man hatte immer einen anderen Eindruck. Ja, ich habe es lange nicht wahrhaben wollen, aber als es dann klar war, war die Entfremdung schon zu stark. Ich habe immer gedacht, wenn zwei Menschen es schaffen, dann Barbara und Christoph. Das habe ich auch geglaubt. Ich war so sicher, dass es die große Liebe meines Lebens ist. Willst du es dir nicht noch mal überlegen? Ich habe mir diese Frage so oft gestellt. Und? Es gibt nur eine Antwort. Kein Zurück mehr. Bist du sicher? Ja. Der Mittelpunkt seines Lebens ist Friedenau. Und das wird er bleiben. So, und das hier geht auch noch mit. Und schöne Grüße an die Chefin. Clarissa ist bestimmt stinksauer. Arme Steffi. Ach, arme Steffi. Von wegen arme Steffi. Das hat sie sich selbst eingebrockt. Und was passiert jetzt hier mit dem Laden? Willst du weiter Sushi verkaufen? Nee, eigentlich nicht.
Hallo Steffi. Hallo. Tag. Ja, was soll ich lange drum herum reden? Ihr habt gewonnen. Einsicht ist der schnellste Weg zur Besserung. Machst du das schnell? Ja, klar. Und wie soll's jetzt weitergehen? Das liegt an dir. Wenn du einsiehst, dass du Mist gebaut hast und in Zukunft vernünftiger bist, dann können wir über alles reden. Und wenn ich dich um Verzeihung bitte, würdest du es dann annehmen? Ja. Also, dann bitte ich dich hiermit um Entschuldigung. Okay. Vergeben und vergessen. Gut, danke. Was hältst du davon, wenn wir das Kontur wieder so aufziehen wie früher? Eine ganze Menge. Vorausgesetzt, du leistest dir keine Extratouren mehr. Gut, dann können wir ja gleich anfangen. Was soll ich machen? Ich bin so froh, dass Christoph Mama begleitet. Ich hatte schon Angst, die beiden vertragen sich nicht mehr. Ach, warum das denn? Warum wohl? Wegen Clarissa. Ich mache alles kaputt. Naja, jetzt fahren die beiden ja erstmal nach Singapur. Und danach ziehen sie nach München. Henning veranstaltet übrigens gleich ein Picknick für die ganze Familie. Es wäre schön, wenn du dabei bist. Ich habe noch eine Schicht im No Limits und es kann ziemlich spät werden. Bis ich dann wieder hier draußen bin. Du kannst mein Auto haben, dann bist du auch viel schneller wieder da. Echt? Ja, Ja, das ist ein Angebot. so bin ich eben. Ich nehme an, die Lady wollen vom Schloss chauffiert werden. So ist Steffi könnte ruhig mal mithelfen. Komm, jetzt lass sie doch. Ich bin froh, dass sie so friedlich ist. Schon wieder ihre alte Tour. Die anderen dürfen schuften. Sie hat sich doch entschuldigt. Außerdem will sie den Laden wieder machen wie früher. Sag mal, stimmen diese Zahlen hier? Wieso? Du interessierst dich doch sonst nicht für die Buchhaltung. Eigentlich überhaupt nicht. Ich wollte mich nur vergewissern, was mein Anteil wert ist, wenn wir das alte Konzept vom Kontur wieder haben. Wozu? Na, ganz einfach. Das ist genau der Betrag, den ich von dir haben will. Wie bitte? Wieso das denn? Weil ich meinen Anteil des Ladens verkaufen werde. Und zwar an dich. Du willst mich ja wohl verarschen. Keineswegs. Und wenn du mir das Geld nicht geben kannst, dann verscherbe ich diesen ganzen Mist an jemand anderen. Christoph, mach dir bitte keine Sorgen. Ich verspreche dir, bis ihr zurück seid, habe ich die Sache mit Clarissa endgültig geregelt. Ach, wenn's das nur wäre. Bitte? Ach, nichts. Hast du noch Ärger mit Barbara? Hm. Das drängt sich schon wieder ein. Warum fangen wir denn nicht endlich mit dem Picknick an? Ich will in den Park. Können wir jetzt endlich anfangen? Einen Moment. Ich habe euch etwas Wichtiges zu sagen. Jetzt kommt wieder eine dieser rührenden Ansprachen. Herzlich willkommen beim Kreise der Familie. Diese Entscheidung ist mir, weiß Gott, nicht leicht gefallen. Aber mein Entschluss steht fest. Ich gehe allein nach Singapur. Ich lasse mich von Christoph scheiden.